Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch ein leckeres Spritzgebäck 3 in 1. Das heißt, wir machen einen Teig und bekommen daraus 3 verschiedene Spritzgebäckplätzchen. Wir hier lieben Spritzgebäck. Das muss bei uns wirklich jedes Jahr auf dem Teller sein, unbedingt. Ohne das geht es einfach nicht. Und deswegen habe ich mir gedacht, dann machen wir mal eine schöne, einfache Version, aus der man gleich 3 Plätzchen herausbekommt. Und ihr seht, im Hintergrund ist was aufgebaut. Hinter mir habe ich meine eigene Sugar Princess Backlinie aufgebaut. Ich habe sie letzte Woche noch nicht vorstellen können, weil ich sie erst am Freitag davor bekommen habe. Da hatte ich das Video schon gedreht, das letzte. Jetzt möchte ich sie euch einmal zeigen. Das sind einige der vielen schönen Produkte, die alle mit der Krone, nur echt mit der Krone, im Shop zu bekommen sind ab jetzt. Und sie sind in traditioneller Wertarbeit hier in Deutschland bei mir um die Ecke in Weibstadt hergestellt, teilweise sogar noch in Handarbeit. Meine Produkte sind absolut hochwertig, sie werden aus feinem Edelstahl hergestellt, sind rostfrei und spülmaschinen geeignet. Ich arbeite mit der Firma Laris zusammen, die hier in Weibstadt beheimatet sind, und die sind total nett und haben mit mir diese Produktlinie gestaltet. Diese Produkte sind absolut top Qualität. Also wenn ihr einmal ein Backblech von mir kauft, von meiner Linie, oder einen Tortenring, dann braucht ihr keinen weiteren mehr zu kaufen. Sie sind natürlich etwas hochpreisiger, dafür habt ihr aber viel länger Freude daran und könnt euch jeden Tag an dem wunderschönen Design erfreuen. Das zum Thema meine Backlinie. Ich musste das jetzt, sorry, nochmal sagen, denn ich bin so stolz und froh darüber. Und wenn ihr wollt, schreibt mir auch gerne in die Kommentare, vielleicht fehlt euch noch was. Wollt ihr noch eine Königskuchenform? Wollt ihr noch eine Springform mit der Krone? Einfach mal reinschreiben, was euch noch fehlt. Und dann versuchen wir das wahrzumachen. Lange Rede, kurzer Sinn. Viel Spaß beim Entdecken meiner Sugar Princess Backlinie, nur echt mit der Krone. Und wir starten mit unserem leckeren Spritzgebäck-Rezept. Wir stellen uns natürlich erst einmal den Grundteig her. Dafür benötigen wir 250 Gramm weiche Butter. Die kann so in groben Stücken sein. Und dazu kommt 100 Gramm Zucker und ein Esslöffel Vanillezucker. Ich nehme da gerne den selbstgemachten. Einfach die ausgekratzten Schoten in ein Glas mit etwas Zucker füllen. Das Glas anfangs noch geöffnet lassen, dann verschließen und ab und zu mal schütteln. Und schon habt ihr einen wunderbaren selbstgemachten Vanillezucker. Der ist viel günstiger als der im Geschäft. Butter und Zucker werden jetzt einfach gerade miteinander schön cremig gerührt. Die Butter kann ruhig richtig schön weich sein. Bei mir ist sie fast noch ein bisschen zu hart. Dann ist es so ein bisschen kompliziert zu verrühren. Dann vielleicht noch mal runterkratzen und schauen, ist alles schön weich miteinander verbunden. Alle Backzutaten gerne 1 Stunde vor Backbeginn in die warme Küche stellen. Dann habt ihr die richtige Butterkonsistenz. Und jetzt können wir die weiteren Grundzutaten hinzugeben. 330 Gramm Mehl, ein Ei und natürlich die Prise Salz. Darf bei mir niemals fehlen. Das macht die Ausgewogenheit im Geschmack. Das noch gerade verrühren, und falls der Teig zu dicht sein sollte, einfach noch 1 bis 2 Esslöffel Milch hinzufügen. Und da sieht man schon, es ist so ein bisschen zu krümelig. So können wir natürlich den Teig nicht spritzen. Deswegen gebe ich jetzt einfach hier noch 2 Esslöffelchen Milch dazu. 1, 2 Esslöffel. Wundert euch nicht, das ist jetzt bei mir eine Hafermilch, deswegen ist die so dunkel. Noch mit verrühren. So, das langt auch schon. Ich bin zwischendurch auf die Teighaken umgestiegen, weil das mit den Rührern natürlich nicht so gut funktioniert. Am besten fertigt ihr diesen Teig sowieso in der Küchenmaschine an. Dann geht es viel einfacher, wenn ihr sowieso beim Backen seid. Diesen Grundteig können wir jetzt in 3 gleiche Teile teilen, und zu jedem Teil kommt noch etwas hinzu, sodass wir eben dann nachher 3 verschiedene Plätzchen haben. Für die Schoko-Variante fügen wir noch 25 Gramm Kakaopulver hinzu und 1 bis 2 Esslöffel Milch. Für die Nussvariante nehmen wir noch 50 Gramm gemahlene und geröstete Haselnüsse oder Mandeln oder auch andere gemahlene Nüsse hinzu. Und dann haben wir noch die weiße Variante. Da können wir einfach noch etwas Zitronenschalenabrieb dazugeben. Dann haben wir unsere 3 verschiedenen Plätzchen. Also, gerade kurz aufteilen, dann geht's los. So, hier haben wir unseren Teig
versuchen, den so ein bisschen in eine Form zu kriegen, dass man ihn dritteln kann. Sehr schöner Teig. Richtig fein. Und den teilen wir uns jetzt in 3 Stücke. Möglichst gleich groß. Bisschen klebrig ist er. So, und in das erste Teigstück geben wir etwas Zitronenschalenabrieb. Ich habe da ja immer meine Zitrone abgerieben. Die trockne ich mir dann und die gerade noch hier einfach einkneten. So, und dann können wir diesen ersten Teil schon in unsere Rührschüssel geben und gerade noch schön verrühren. Das langt auch schon, nur dass gerade unsere Zitrone mit schön untergerührt ist. Den können wir jetzt schon in unseren Spritzbeutel geben, denn wir fangen mit dem hellen Teig an. Der weiße Teig ist schon im Spritzbeutel mit der Sternhülle. Wir können uns auch den zweiten dann schon herrichten. Gerade noch mal in die Schüssel geben. Und hierzu kommen jetzt 50 Gramm gemahlene Haselnüsse. Gerade noch mit unterheben. Ich denke, er lässt sich spritzen, das kann man dann gleich noch sehen. Und zur Not noch etwas Milch hinzufügen. Oder wie gesagt, irgendeinen Likör, der dazu passen würde. Und natürlich noch den dritten Teig herrichten. Alles ganz easy. Die Schüssel müsst ihr nicht zwischendurch spülen. Da spart ihr euch dann etwas Arbeit. Und da siebe ich jetzt das Kakaopulver drüber. Den werden wir zum Schluss aufspritzen. Dann müssen wir nämlich den Spritzbeutel zwischendrin nicht wechseln. Es ist schon wichtig, dass hier gesiebt wird. Also es sollte wirklich möglichst ein krümelfreier Teig sein, den wir dann auch gut durch die Spritztülle durchkriegen. Hier eventuell auch noch ein Löffelchen Milch dazugeben. Gerade noch verrühren. Und wenn ihr so schon das Gefühl habt, das ist noch zu fest, dann gerade noch mehr hinzufügen, einfach vielleicht noch ein Löffelchen, denn sonst tut ihr euch nachher mit dem Spritzen so schwer. Allerdings nicht zu viel, sonst verläuft euch dann wiederum das Muster. Also da müsst ihr so ein bisschen gucken. Perfekter Schokoteig, richtig lecker. Gerne, wie gesagt, noch etwas Aroma hinzufügen oder die Milch durch einen Likör, Schokolikör zum Beispiel ersetzen. Ist auch immer ganz lecker. Jetzt können wir den Ofen vorheizen, schon mal auf 160 Grad Umluft oder 180 Grad Ober-Unterhitze. So, meine Lieben, jetzt zeige ich euch zum ersten Mal das Sugar Princess Backblech. Hier ist die Krone zu sehen. Ich hoffe, man kann es im Video auch sehen. Es besteht vollständig aus hochwertigem Edelstahl. Man kann es von beiden Seiten benutzen. Hier die glänzende Seite ist auch wunderschön, besonders geeignet für Pizzaböden. Die werden super schön kross. Und diese Seite ist besonders gut geeignet, wenn man was draufstellen will, was nicht verrutschen soll. Zum Beispiel den neuen Sugar Princess Backrahmen. Den kann man dann hier einfach genau anpassen. Endlich habe ich mal ein gerades Blech und ein Blech für die Ewigkeit. Und hier können wir jetzt die Backmatte drauflegen. Die passt jetzt nicht 100% auf dieses Blech, aber wir werden vielleicht demnächst auch noch eigene Backmatten haben, die dann genau zu dem Blech passen. Für die helle Variante spritzen wir uns einfach Kränze, Druck geben. Ich hoffe, dass jetzt nicht zu dicht ist. Und so ein bisschen abdrehen oder auch mit dem Finger nachhelfen, dann geht es einfacher. Der erste ist immer der schwierigste, dann geht es einfacher. Also ich finde, die Masse lässt sich ganz gut spritzen und man hat mit der Backmatte auch eine gute Orientierung, wo man hin muss. Das ist wirklich super, gerade bei so runden Plätzchen, wo man sonst immer irgendwo landet. Und denkt daran, ihr bleibt ein bisschen oben, nicht auf die Backmatte drauf gehen, sondern etwas oben bleiben. Dann wird das auch eine schöne Form. Und ich denke, die Masse ist so wunderbar und richtig.
Der Backofen heizt im Hintergrund vor, auf 180 Grad Ober-Unterhitze oder 160 Grad Umluft. Ich liebe Spritzgebäckkränze, die sind einfach wunderschön. Die Verbindung wird ja sowieso dann in Schokolade getunkt, da müsst ihr euch keine Gedanken machen. So, der erste Teig ist leer. Ihr seht also, das ist ungefähr ein Backblech. Die seitlichen lasse ich frei, die wölben sich jetzt noch so ein bisschen, bis ich mein spezielles Backpapier für das Blech habe. Und ich backe sie jetzt schon mal 10 bis 12 Minuten in der Mitte des vorgeheizten Backofens. So, für den zweiten Teig habe ich mir jetzt meine Nussmasse hier wieder in den Spritzbeutel gegeben. Den mache ich mir zwischendurch nicht sauber, denn es ist ja nur der helle Teig drin gewesen. Also wenn ihr in der Reihenfolge vorgeht, ist es kein Problem. Der ist schon relativ fest, der Teig, aber das muss ja auch sein. Wenn man ihn zu flüssig macht, verläuft das Muster zu stark. Und jetzt spritze ich mir hier einfach Stangen auf, und zwar so Nussstangen sollen das werden. Also hier einen kleinen Knubbel spritzen. Ihr könnt auch eine S-Form verwenden und hier den Abschluss. Ich habe jetzt hier keine weitere Flüssigkeit zugegeben. Mal gucken, wie das Muster dann rauskommt. Und übrigens, hier seht ihr mein Cakeboard, das neue, mit der Krone. Das ist fantastisch auch für Torten zum Unterlegen, zum Bewegen von Torten oder Stapeln. Perfekt geeignet. So, da haben wir noch ein bisschen was übrig. Das spritze ich gleich auf die nächste Folie. Natürlich könnte man auch hier jetzt noch Kränze spritzen. Gar kein Thema. Dann hat man sogar 4 verschiedene Plätzchensorten. Allein von der Form her. Und die Backmatten, da werde ich immer wieder gefragt, wo kriegt man die denn? Die kriegt ihr jetzt bei mir im Shop. Und sie sind auch schon ganz, ganz viel gekauft worden. Da müsst ihr kein Backpapier mehr verwenden. Ihr könnt es einfach ganz leicht reinigen mit etwas Spülmittel oder sogar in der Spülmaschine. Und dann habt ihr diese verschiedenen Formen schon vorgegeben. Ich finde das immer einfach ganz gut. Dann kann man besser freihand auch spritzen, wenn man so ein bisschen hier eine Vorlage hat. Ihr seht, fast nichts mehr übrig. Jetzt kommt dann der Schokoteig dran. So, und da kommt unsere erste Ladung Plätzchen. Wunderschön geworden. Ganz leicht habe ich sie bräunen lassen, nicht zu lang gebacken. 14 Minuten. Ich hatte aber auch noch nicht ganz vorgeheizt. Ich lasse sie jetzt noch einen kleinen Moment auf dem Blech auskühlen und werde sie dann hier übersetzen auf mein Kühlgitter. Und ihr seht, das lässt sich ganz leicht hier schon verschieben. Das ist so perfekt auf diesen Silikonmatten. Da klebt nichts an und man kann sie dann nachher einfach wiederverwenden. Gerade kurz mit dem Lappen drüber. Die ist im Grunde immer noch sauber. Wunderschön geworden. Ein bisschen verlaufen sind sie, aber das passiert schon mal, wenn der Ofen nicht richtig vorgeheizt war oder wenn halt die Masse etwas zu flüssig war. Da muss man so ein bisschen gucken und das Richtige für sich finden. Aber ich finde das auch nicht so wild. Ich finde, sie sehen immer noch ganz wunderschön aus. Und wenn man sie dann mit der Kuvertüre umhüllt, ist es einfach perfekt. Wunderschön sind jetzt die Plätzchen geworden. Und jetzt habe ich ja meine Kühlgitter. Ich hoffe, ihr habt die auch schon entdeckt. Einige haben sie sich auch schon gegönnt. Die sind stapelbar. Das heißt, man stellt sie einfach so aufeinander und dann können mehrere Sorten Plätzchen in der Küche und sei sie noch so klein, einfach abkühlen. Jetzt kann hier schon wieder das nächste drauf. Wunderbar. Unsere Nussstangen sind auf dem Blech. Es kann losgehen. Wieder 10 bis 12 bis maximal 15 Minuten backen. Jetzt spritze ich noch die Schokotatzen. Je voller der Beutel, desto schwieriger ist es natürlich zu spritzen. Hier ein bisschen unten ankommen. Druck geben, in der Höhe bleiben und runterziehen. Und ein bisschen einfach abmachen und formen. Das darf man ruhig. Gerne aber auch Kringel spritzen oder S-Formen oder Herzen, was auch immer ihr wollt.
Schokotropfen heißt das eigentlich hier richtig, würde ich sagen. Gerne auch so ein bisschen seitlich gehen, dann sieht man noch die Schnecke etwas schöner. Wunderhübsch sieht es aus. Da kriege ich dann wahrscheinlich noch ein zweites Blech raus. Habe ich noch ein bisschen was übrig. Jetzt warte ich erstmal auf die Nussplätzchen. Stelle die gerade beiseite. Es geht gut mit der Matte. Man kann sie auch sogar ohne Tortenretter transportieren. So, die nächste Sorte ist fertig. Wunderhübsch geworden. Gerade ein bisschen sitzen lassen auf dem Backblech und dann überheben auf unser Kuchen- und Abkühlgitter. Und dann backen wir genauso unsere restlichen Sorten ab, auch die Schokolade. Und ihr seht, die haben wunderschön Form gehalten. Also der Nussteig, der war jetzt richtig gut. Ich glaube, bei der ersten Ladung hatte ich den Ofen noch nicht richtig gut vorgeheizt. Also immer den Ofen gut vorheizen. So, aber ihr macht das zu Hause ganz sicher richtig und besser als ich. Und dann werden sie perfekt sein. Ihr seht hier richtig schön, wie das Muster rausgekommen ist. Übrigens, das Wellendesign dieses Blechs sorgt dafür, dass eben das Backgut besonders gut gart. Denn alles kann schön zirkulieren und alles wird ringsum knusprig und gar. Jetzt kommen hier noch meine Schokotropfen drauf und werden auch noch mitgebacken. So sehen nun unsere Schokotropfen aus oder Beerentatzen, wie man es nennen möchte. Wunderbar geworden, haben schön die Form gehalten und sind auf dem Silikon einfach perfekt geworden und besonders auch auf dem Blech, das so von unten die Hitze gibt. Richtig klasse, ich bin sehr glücklich über dieses Blech, fantastisch. So, jetzt geht's ans Kuvertieren, beziehungsweise ich habe hier zweimal Glasur, einmal eine Lebkuchenglasur und einmal eine normale Vollmilchglasur. Und hier habe ich eine weiße Kuvertüre, die schmelze ich mir gerade noch in meinem Schmelzgerät. Schmelzen geht hier auf Melt und dann warm stellen, wenn sie geschmolzen ist, kann man einfach auf Warm. Ich fange mal mit unseren Kringeln an und dann nehme ich mir einfach die Lebkuchenglasur, das gerade beiseite noch. Ja, und die tunke ich jetzt einfach hier schön rein. Einmal abstreifen, dass es nicht so tropft. Und natürlich könnt ihr jetzt auch Perlen, Sterne oder sonst was in der Nähe haben und dann noch gleich mit verzieren. Auf die Matte legen, ein bisschen vorschieben, dass sich kein Füßchen bildet und dann einfach trocknen lassen. Und dann kann man es nachher ganz leicht, gegebenenfalls mit einer Palette abmachen. Ein bisschen vorschieben. Sehr lecker. Ich habe schon genascht. Sie sind super, super, super geworden. Gerade mit ein bisschen Zitrone noch drin. Und immer so ein kleines Stückchen vorschieben. Und das Gute an diesen Silikonmatten ist jetzt, dass die Plätzchen nahezu rückstandsfrei abgehen. Und wenn noch Schokolade übrig bleibt, dann kann man die einfach mit einer Palette vorsichtig abmachen und sie dann einfach wiederverwenden. Also das ist wirklich genial. Bei einem Backpapier ist das immer, finde ich, nicht so easy. Ich lasse die jetzt einfach so, wie sie sind. So schön einfach schwarz-weiß. Aber ihr könnt natürlich auch Sternchen oder Perlen oder kleine Tannenbäumchen, also da sind der Fantasie keine Grenzen gesetzt, wie man die verzieren kann. Richtig schön, aber ich finde auch so ganz, ganz einfach sind sie auch wunderbar. Sehr schön. Schon mal super. Jetzt machen wir uns an die Nussstangen. Wieder so ein bisschen vorschieben und nachher dann einfach mit der Palette, einer dünnen Palette darunter fahren vorsichtig und die Kekschen lösen. Je weniger Schokolade man sozusagen noch dran hat, desto besser. Sonst gibt es sich halt so ein Füßchen und das sieht ja immer nicht so schön aus. Und wenn ihr wollt, könnt ihr diese natürlich auch beidseitig glasieren. Ich mache jetzt immer erst noch von der einen Seite hier, von der Tatzenseite sozusagen. Sehen ein bisschen aus wie Pfoten, finde ich fast. Also ihr seht, die Backmatten sind wirklich grandios. Sie sind so vielseitig verwendbar und erleichtern wirklich das Backleben doch gewaltig. Ganz, ganz viele von euch haben sich bei mir im Shop mit Backmatten eingedeckt. Ihr werdet es nicht bereuen, ganz sicher nicht. Die sind wirklich super. Ihr könnt selbstverständlich auch über
die Plätzchen so drüber drisseln und auch hier noch dekorieren mit einer anderen Glasur, zum Beispiel mit Weiß da noch drüber gehen. Wunderbar! So, dann habe ich noch meine Schokotatzen. Die werde ich in weißer Kuvertüre glasieren. Und wichtig bei der Kuvertüre ist einfach, dass ihr am besten nach der 2/3, 1/3 Methode vorgeht. Das ist so die einfachste für den Hausgebrauch. 2/3 der Schokolade hackt ihr und schmelzt ihr vorsichtig und langsam und unter ständigem Rühren, auch hier in dem Schmelzgerät, was ich euch gerade gezeigt habe. Wenn man nämlich nicht rührt, dann brennt die Schokolade an, trotz der Tatsache, dass das ja nicht so heiß ist. Trotzdem wird sie dann zu heiß, gerade bei weißer Schokolade. Und dann könnt ihr noch das restliche Drittel, das gehackte restliche Drittel der Schokolade hinzufügen und auf warm stellen. Und dann sollte die Kuvertüre temperiert sein. Sollte, sage ich extra dazu, denn oft ist es ja so, dass es dann doch nicht richtig funktioniert hat. Also temperieren so im Haus ist schon so eine Sache, deswegen nehme ich ganz gerne wirklich, wie gesagt, Kuchenglasur. Dann ist es wesentlich einfacher. Aber wenn es mal nicht funktioniert, dann ist auch nicht so schlimm. Gegessen wird es auf jeden Fall. Es ist halt nur die Frage, ob es so schön glänzt, ob es knackig ist. Und auch hier könnt ihr jetzt zum Beispiel so bunte Perlchen drauf werfen noch oder Weihnachtsperlchen in Weiß und Rot und Grün oder kleine Tannenbäume. Also da können auch Kinder dann ganz gut mithelfen bei diesem Spritzgebäck. Ich habe auch noch verschiedene andere Formen gemacht. Zum Beispiel jetzt hier aus dem Nussteig noch schöne Kränze. Ich finde, die sind auch besonders schön dann mit so einem Weihnachtsdekor. Das sieht dann fast aus wie ein kleiner Adventskranz. Also ihr seht, aus diesem Teig, da kann man auch durchaus die doppelte Menge machen gleich. Kann man richtig viele schöne Plätzchen machen und vielleicht fällt euch ja auch noch was ein. Und sobald unsere Plätzchen getrocknet sind, kann man sie ganz vorsichtig abnehmen. Ganz einfach geht es dann ab und es ist fast nichts mehr auf der Matte. Also ihr seht, super gut. Ihr seht, was für eine wunderbare Vielfalt aus diesem einen Teig herausgekommen ist. Also da kann man sich wirklich kreativ austoben. Ich werde jetzt mal einfach von jeder Sorte eins probieren. Einmal die Nussplätzchen. Einmal natürlich unsere Zitronenplätzchen. Dann die Schokoladenplätzchen mit Schokoglasur. Ich habe sie aber auch noch mit weißer Kuvertüre dekoriert. Ich probiere jetzt erstmal das ganz klassische Spritzgebäck. Sehr lecker. Jetzt kommt unser Nussgebäck. Sehr schön nussig, das kann ich mir auch gut mit Schokoladenglasur vorstellen. Richtig lecker. Mir läuft hier noch das Wasser im Mund zusammen. Jetzt noch das Schokoplätzchen mit der weißen Kuvertüre oder aber mit der schwarzen Kuvertüre, also der Lebkuchenglasur. Super lecker. Ich glaube, die ist mein Favorit, Schokolade. Also, alle Plätzchen schmecken sehr lecker. Unbedingt ausprobieren, ist einfach nur schön und macht Spaß und gehört einfach ja, auf den Plätzchenteller. Das war mein weihnachtliches Spritzgebäck. Ein Teig, mindestens 3 Sorten, also da lässt sich wirklich noch einiges draus zaubern und ich bin gespannt auf eure Ideen. Schreibt sie mir gerne in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, dann hinterlasst mir gerne einen Daumen nach oben und abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht getan habt, denn nicht nur, dass nächste Woche ein neues Video online geht, sondern es startet auch der Sugar Princess Christmas Cookie Club 2024. Das ist mein Online-Kalender vom 1. bis zum 24. Dezember. Jeden Tag gibt es dort ein neues Rezept, sonntags natürlich wie gewohnt auf YouTube und ansonsten bei mir auf dem Blog sugarprincess.de. In diesem Kalender gibt es nicht nur tolle Backrezepte, jeden Tag eins, sondern auch jeden Tag einen Gewinn. Mit dieser Ankündigung möchte ich auch schließen. Nächste Woche dann mehr dazu. Und ich wünsche euch ganz, ganz viel Spaß beim Entdecken meiner neuen Produkte auf dem Shop. Und natürlich viel Spaß beim Backen. Tschüss! I'll spend all this Christmas with you.